Morgen! Hey! Na, wie war's im Urlaub? Bestens. Aber ohne dich nur halb so schön. Die war ja putzig. Willkommen im Floh-Zirkus. Der Floh. Das wird man nicht rauchen. Jeden Tag werden in Hamburg Jobs frei. Hier kann man sie finden. Norddeutschlands größter Stellenmarkt. 50.000 Jobs jährlich. Jeden Sonnabend im Hamburger Abendblatt.